Balli, sieh sauer! Wolle Beilage dazu? Ja! Wolle Reis? Nee! Schade! Wolle Dudeln? Nee! Schade! Was wollen da an? Fresse halten! Schade! Niemand mein Balli? Bist du sauer? Wirst du? Nee, mir sauer an jeden Fall. Schade! Boah, jetzt ist es warm hier! Du hast schon die ganze Zeit warm! Oh, Ernst fängt an zu schwitzen! Jetzt geht er gleich! Naja, aber... Wann das jetzt? Wow, ne Hand!